Hamburg, Frühling 1995. Die Luft war durchzogen vom Salz der nahen Elbe, vom Duft feuchter Erde und dem kaum spürbaren Hauch junger Kastanienblätter, die sich zögerlich aus den Knospen reckten, als hätte selbst die Natur lange gezögert, ehe sie sich dem neuen Licht öffnete. In einer kleinen Dachwohnung im Stadtteil Eimsbüttel, zwischen Fachwerkhäusern und stillen Hinterhöfen, stand Anna Meyer, 54 Jahre alt, allein im Halbschatten eines Raumes, der einst voller Stimmen war, voller Musik, voller Pläne und der nun ein Museum geworden war, ein Ort der Dinge, die geblieben waren, obwohl so vieles gegangen war. Sie trug noch immer das schlichte Leinenkleid, das sie sich selbst genäht hatte, ihre Hände waren gezeichnet vom Faden, vom Stoff, vom ständigen Schneiden, Nähen, Warten, nicht auf Kundschaft, sondern auf das Leben, das sie sich einmal ausgemalt hatte. Vor ihr stand die alte Truhe aus dunkler Eiche, ein Erbstück ihrer Großmutter mit Eisenbeschlägen und einem Schloss, das nur mit einem kleinen Schlüssel geöffnet werden konnte, den Anna seit Jahrzehnten an einer Kette um den Hals trug. Nicht aus Angst vor Diebstahl, sondern als stummes Versprechen an sich selbst, dass sie eines Tages wieder hineinschauen würde, wenn die Zeit reif war. Langsam beugte sie sich hinunter, öffnete das Schloss mit einer fast zeremoniellen Bewegung und hob den Deckel. Und da lag es, das Kleid, handgenäht, elfenbeinfarben, mit feinster Spitze aus Brügge und Knöpfen aus Perlmutt, die sie einst auf einem Wochenmarkt in Lüneburg gekauft hatte. Es war ihr Hochzeitskleid, ungetragen, unberührt. Ein Kleid, das nicht für einen Tag bestimmt war, sondern für eine Hoffnung, für ein Versprechen, das sich über Jahrzehnte erstreckt hatte. Sie hatte es 1978 genäht, als ihr Johannes zur Bundeswehr ging. Nicht, weil sie romantisch war, sondern weil sie glaubte, dass es Dinge gibt, die man mit den eigenen Händen festhalten kann, wenn schon alles andere unsicher ist. Johannes war mehr als ihre Jugendliebe. Er war der Junge, mit dem sie an der Alster Fahrradtouren gemacht, in der Oberstufe heimlich Briefe ausgetauscht und von einem Häuschen an der Ostsee geträumt hatte. Er wurde 1979 für einen Auslandseinsatz nach Afghanistan gemeldet, ein Teil der geheimen NATO-Trainingsprogramme, über die später kaum jemand sprach. Er versprach, in 3 Monaten zurückzukommen. Doch es kam nie ein Brief, kein Anruf, keine Nachricht, nichts. Anna wartete. Erst Wochen, dann Monate, dann Jahre. Sie schrieb an das Verteidigungsministerium, an Hilfswerke, an die Internationale Gesellschaft für Vermisste. Aber jedes Mal erhielt sie nur das gleiche formelle Schreiben. Leider können wir zum Verbleib Ihres Verlobten keine Angaben machen. Und so blieb das Kleid in der Truhe, ihre Liebe in der Luft und ihre Stimme wurde mit der Zeit leiser, nicht aus Resignation, sondern aus Schonung. Für sich selbst, für die Erinnerungen, die zu zerbrechlich geworden waren, um sie laut auszusprechen. Und dann, an einem dieser frühen Frühlingstage, an dem das Licht über die Fensterbank wanderte, wie eine alte Melodie, die man lange nicht gehört hat, erklang die Klingel. Nicht hektisch, nicht ungeduldig, nur ein einzelner Ton. Und Anna erstarrte. Sie kannte diesen Ton. Nicht, weil er vertraut war, sondern weil sie ihn sich so oft vorgestellt hatte, dass er in ihren Träumen eine eigene Melodie bekommen hatte. Sie ging zur Tür mit Händen, die zitterten, obwohl sie sich selbst längst für ruhig hielt. Sie öffnete, und da stand er, Johannes, älter, grauer, ein wenig gebeugt, seine Augen müde, aber wach, in der Hand eine kleine Tasche, auf den Lippen kein Wort. Nur der Blick, der alles sagte, was nie geschrieben wurde. Und Anna wusste, ohne es verstehen zu müssen, dies war keine Rückkehr. Dies war ein Aufwachen. Wenn dich diese Geschichte so berührt hat wie mich beim Schreiben, gib ein Like, hinterlasse einen Kommentar und abonniere unseren Kanal. Das hilft uns, weiterhin Geschichten zu erzählen, die bewegen, berühren und im Herzen bleiben. Und jetzt halte dich fest, denn was als nächstes kommt, verändert alles. Es war im Herbst 1978, als Anna Meyer, damals 23 Jahre alt, in der kleinen Werkstatt ihrer Tante in einem Hinterhof von Hamburg-Altona saß, über einen fein gewebten Stoff gebeugt, die Nadel fest zwischen den Fingern,
das Maßband um den Hals geschlungen wie ein schützendes Amulett, während draußen die goldenen Blätter von den Kastanienbäumen fielen und die Stadt in jenes melancholische Licht tauch, Latin, das den Norden im Oktober so besonders macht, und während der Duft von frisch gebackenem Pflaumenkuchen durch das offene Fenster strömte, nähte sie mit fast ritueller Hingabe an dem Kleid, das sie sich seit Jahren in Gedanken vorgestellt hatte. Ein schlichtes, aber liebevoll gearbeitetes Hochzeitskleid, ohne Pomp, ohne Prunk, aber mit einem Kragen aus bestickter Seide, mit Ärmeln, die zart wie Flügel waren, und mit einem Saum, der in jeder Bewegung die Geschichte einer Hoffnung erzählte. Es war kein Auftrag, den sie annahm, kein Geschenk für jemand anderen, sondern ihr eigenes Werk, entstanden in der Stille zwischen zwei Kunden, genäht aus dem Bedürfnis heraus festzuhalten, was sonst zu entgleiten drohte, nämlich das Versprechen einer Zukunft mit Johannes, ihrem Jugendfreund, der sie einst auf dem Sommerfest der Gemeinde angesprochen hatte, als sie noch zu schüchtern war, ihn direkt anzusehen, und der später ihr erster Kuss, ihre erste große Liebe und der erste Mensch wurde, bei dem sie das Gefühl hatte, wirklich gesehen zu werden. Johannes hatte im selben Jahr sein Studium der Forstwirtschaft unterbrochen, um den Wehrdienst anzutreten. Etwas, das damals viele junge Männer in der Bundesrepublik taten, entweder aus Pflichtgefühl oder aus dem einfachen Wunsch, es hinter sich zu bringen. Und obwohl er anfangs nur in Niedersachsen stationiert war, kam eines Tages die Nachricht, dass er sich freiwillig für einen Auslandseinsatz im Rahmen der NATO-Missionen gemeldet hatte, die damals, Ende der 1970er, diskret, aber zunehmend aktiv in Krisengebiete führten, darunter auch nach Afghanistan, wo die politische Lage sich zuspitzte, lange bevor die meisten Deutschen überhaupt wussten, wo Herat lag. Er versprach, ihr zu schreiben, versprach, vor Weihnachten wieder da zu sein, versprach, dass alles nur vorübergehend sei, und sie glaubte ihm, weil seine Stimme fest war und sein Blick aufrichtig und weil sie schon so viele gemeinsame Pläne gemacht hatten. Ein kleines Haus am Stadtrand, ein Apfelbaum im Garten, ein Hund, vielleicht 2 Kinder, ein Leben, das nicht außergewöhnlich sein musste, solange es echt war. In den Wochen nach seiner Abreise schrieb er noch 2-mal, 2 Briefe, die sie bis heute wie Reliquien aufbewahrt. Der erste voller Euphorie über die fremde Umgebung, der zweite etwas kürzer, abgeklärter, mit Andeutungen über schwierige Umstände und einer fast unmerklichen Note von Unsicherheit. Danach kam nichts mehr. Kein weiterer Brief, kein Anruf, keine Nachricht. Zuerst war sie beunruhigt, aber nicht panisch. Die Post war oft unzuverlässig und Auslandseinsätze unterlagen militärischer Geheimhaltung. Doch als die Monate vergingen und das neue Jahr anbrach und selbst auf Nachfrage beim Verteidigungsministerium keine Auskunft erteilt wurde, breitete sich in ihr eine Angst aus, die nicht laut schrie, sondern in der Stille wuchs, wie Schimmel in einer feuchten Wand, langsam, unaufhaltsam, zerstörerisch. Trotzdem gab sie nicht auf. Sie schrieb, jeden Sonntag, 2 Jahre lang, Briefe, in denen sie von Alltagssorgen berichtete, von ihrem neuen Nähprojekt, vom Wetter, von Träumen, die sie nachts verfolgten, manchmal auch nur einen einzigen Satz: Ich hoffe, du bist am Leben. Doch sie bekam nie eine Antwort. Und irgendwann, nach dem 107. Brief, hörte sie auf zu schreiben. Nicht, weil sie nicht mehr glaubte, sondern weil sie sich schützen musste. Vor sich selbst. Vor der Leere im Briefkasten. Die Truhe mit dem Kleid blieb verschlossen. Nur einmal im Jahr, meist im Frühjahr, wenn das Licht sich veränderte und ein Hauch von Hoffnung in der Luft lag, öffnete sie, streichelte den Stoff, überprüfte die Nähte, ersetzte vielleicht einen Knopf, wie eine Gärtnerin, die einen Garten pflegt, obwohl sie nicht weiß, ob je jemand darin spazieren wird. Andere Männer kamen und gingen. Einer, ein Kollege ihres Bruders, machte ihr sogar einen Heiratsantrag. Nüchtern, vernünftig, voller guter Absichten. Doch Anna lehnte ab. Sie konnte sich ein Leben ohne Johannes nicht vorstellen, nicht aus romantischer Verblendung, sondern aus einer tiefen inneren Wahrheit heraus, die ihr sagte: Wenn man einmal ganz gehört hat, kann man nicht halb lieben.
Die Jahre vergingen, die Werkstatt lief gut, die Welt veränderte sich, die Mauer fiel, die Sowjetunion brach zusammen. Menschen reisten, sprachen, liebten, doch für Anna blieb die Zeit stehen. Und in diesem Stillstand, den sie nie beklagte, fand sie eine Form des Friedens, die nicht glücklich war, aber aufrichtig. Und so kam es, dass das Kleid, das aus Hoffnung genäht worden war, zum Symbol ihrer Treue wurde. Nicht nur zu einem Mann, sondern zu einem Teil von sich selbst, den sie nicht aufgeben wollte. Und als dann, an jenem Frühlingsmorgen 1995, die Türklingel erklang und sie zur Tür ging, mit klopfendem Herzen, zitternden Händen und der Ahnung, dass etwas Unaussprechliches geschieht, da war es nicht nur ein Mann, der vor ihr stand, sondern auch eine Frage, die endlich eine Antwort fand. Als Johannes die Schwelle der bekannten Welt überschritt, damals im Frühjahr 1979, verließ er nicht nur die Hafenstadt Hamburg mit ihren regennassen Straßen, dem Duft nach frisch geröstetem Kaffee in den Altbauküchen und dem Klang der Möwen über den Landungsbrücken, sondern auch eine Realität, die ihm zwar nicht immer leicht gefallen war, die ihm aber dennoch gehörte, denn was ihm in den kommenden Jahren widerfuhr, war weniger eine Reise, als vielmehr ein kontrolliertes Vergessen dessen, was er war, wer er war und wofür sein Herz einst geschlagen hatte. Die offizielle Version seines Einsatzes sprach von logistischer Unterstützung in einem NATO-Lager in der Osttürkei, doch die Wahrheit war weitaus komplexer, verschlungener, undurchsichtiger, eine Realität aus diplomatischen Grauzonen, politischen Interessen, geheimen Operationen im Grenzgebiet zu Afghanistan, die selbst viele Jahre später in keinem Bericht vollständig auftauchten, in keiner Akte erwähnt wurden. Johannes geriet im Herbst 1980 nach einem nicht näher erklärten Zwischenfall an der Grenze zu Herat in die Gewalt einer paramilitärischen Gruppierung, wurde zunächst verletzt, dann verschleppt und von dort begann ein Exil, das mehr war als ein Ortswechsel. Es war die schrittweise Auflösung seiner Identität. Zunächst war es die Sprache, die ihm genommen wurde, denn seine Wärter sprachen kein Deutsch, kein Englisch, sondern nur gebrochenes Russisch und Paschtu. Und so war er gezwungen zu schweigen, tagelang, wochenlang, bis das Schweigen sich nicht nur über seine Lippen, sondern auch über seine Gedanken legte. Dann war es sein Name. Irgendwann, irgendwo, vielleicht in einem Lager in Tadschikistan, wurde ihm ein neuer Ausweis in die Hand gedrückt mit kyrillischen Buchstaben, einem anderen Geburtsdatum, einem anderen Heimatort. Aus Johannes Meyer wurde plötzlich Iwan Michailowitsch Mirski, ein angeblicher Arbeiter aus dem Ural, ohne Vergangenheit, ohne Angehörige, ohne Rechte. Er war kein Gefangener im klassischen Sinne, es gab keine Gitter, keine Ketten, nur Zwang, Überwachung, Kontrolle und vor allem das absolute Wissen, dass niemand nach ihm suchte, niemand wusste, wo er war, niemand würde kommen. Und während er tagsüber in Zementfabriken arbeitete, Steine schleppte, Säcke füllte, lernte er nachts, sich selbst nicht zu verlieren, indem er sich in Gedanken Briefe schrieb. An Anna, an seine Eltern, an sich selbst, Briefe, die er nie niederschreiben konnte, aber auswendig kannte, jedes Wort, jede Pause, jeden Punkt. Er überlebte, nicht aus Hoffnung, sondern aus Trotz. Als 1949 die Sowjetunion zu bröckeln begann, bekam er eines Tages die Mitteilung, dass er nun frei sei, was in Wahrheit bedeutete, dass man ihn nicht mehr als nützlich betrachtete und ihm die Wahl ließ, bleiben oder verschwinden. Doch zurück nach Deutschland durfte er nicht. Die Ausreisepapiere wurden verweigert. Die Behörden sagten, seine Identität sei unklar. Er habe keine gültigen Dokumente, keine Herkunft, kein Recht. Und so zog er weiter. Durch Kirgisistan, durch Usbekistan, durch Kasachstan. Er arbeitete in Feldern, in Fabriken, in Küchen, in Schulen, als wäre er ein Schatten, der sich nützlich machte, solange niemand zu genau hinsah. In einem kleinen Dorf bei Karagandi, wo der Wind im Winter durch die Fenster zog wie der Atem eines Gottes, der längst vergessen hatte, woher er kam, lernte Johannes, was es bedeutet, wirklich fremd zu sein. Dort begann er sich selbst neue Gewohnheiten beizubringen, neue Wörter, neue Gesten.
Aber nachts, wenn alles still war, flüsterte er immer noch deutsche Verse, Goethe, Brecht, die Psalmen seiner Kindheit, als wolle er sich daran festhalten wie ein Ertrinkender an einem Stück Holz im offenen Meer. Er hörte nichts von Anna, und doch dachte er jeden Tag an sie. Als 1995 durch Zufall eine deutsche Touristin einen alten Mann auf dem Markt in Almatü nach dem Weg fragte und in seinem Gesicht etwas erkannte, das sie nicht benennen konnte, aber nicht vergaß, begann eine Reihe von Ereignissen, die schließlich dazu führte, dass Johannes seinen Namen in einem digitalen Archiv des Standesamtes Hamburg-Eimsbüttel eingab. Und das Unfassbare geschah. Ihr Name tauchte auf. Anna Meyer, unverheiratet, noch immer unter derselben Adresse, noch immer da. Die Rückkehr war kein Triumph, kein Filmmoment mit dramatischer Musik, sondern eine Reise voller Ängste. Was, wenn sie ihn nicht erkannte? Wenn sie ihn nicht wollte, wenn sie längst vergeben, längst fort, längst Vergangenheit war. Und doch kam er. Er stand an der Tür. Mit nichts als einer Tasche in der Hand und mit dem Mut, den man nur aufbringt, wenn man alles verloren hat, außer der Erinnerung an eine Frau, die ihm einst versprochen hatte, auf ihn zu warten, ohne je zu sagen, wie lange. Als Johannes die Schwelle von Annas Wohnung betrat, diese Dachwohnung über den Dächern Eimsbüttels, deren Fensterrahmen sich über die Jahre ein wenig verzogen hatten und deren Böden noch das Knarren der Jugend in sich trugen, war es nicht einfach das Wiedersehen zweier Menschen, die sich einst geliebt und dann verloren hatten. Es war das vorsichtige Betreten eines Raumes, der einst Heimat gewesen, war nun aber von der Stille besetzt war, einer Stille, die nicht leer war, sondern gefüllt mit Jahren des Wartens, mit Erinnerungen, mit Fragen, die nie gestellt werden konnten und mit Antworten, die vielleicht niemand hören wollte. Anna hatte nicht geschrien, nicht gezögert, nicht gefragt, wo warst du oder warum hast du mich nicht gesucht? Stattdessen hatte sie ihm mit einer leisen Geste die Tür geöffnet, ihm erlaubt einzutreten in ein Leben, das längst weitergegangen war, aber nie abgeschlossen wurde, als hätte sie den Raum in ihrem Herzen bewusst, unmöbliert gelassen, für den Fall, dass er eines Tages wiederkehren würde, nicht als Erlöser, nicht als Held, sondern einfach als der Mann, den sie nie vergessen konnte. Sie führte ihn schweigend in das Wohnzimmer, wo der alte Sessel mit der gestrickten Decke stand, in dem früher ihr Vater Zeitung gelesen hatte und wo jetzt nur noch die Sonne nachmittags über das Fensterbrett kroch, als wollte sie selbst prüfen, ob diese Begegnung wirklich stattfand oder nur ein Schatten war, eine Erinnerung, die sich in Fleisch und Atem verwandelt hatte. Johannes setzte sich langsam, als müsse er sich erst an den Stoff der Wirklichkeit gewöhnen, und sein Blick wanderte durch den Raum, über Fotos an der Wand, über Bücherregale voller Gedichte, über eine Vase mit getrocknetem Lavendel, alles Details, die ihm seltsam vertraut vorkamen, obwohl er sie nie zuvor gesehen hatte, als wären sie organisch aus Annas Leben gewachsen, aus den Jahren, in denen er nicht da war und doch irgendwie auch ein Teil von ihm. Anna verschwand kurz, und als sie zurückkehrte, trug sie in den Händen jenes Kleid, jenes Stück Geschichte, das mehr war als ein Kleidungsstück. Es war ein stiller Zeuge, ein bewahrtes Versprechen, ein gelebtes Schweigen. Sie sagte nichts, legte es nur vorsichtig über den Sessel gegenüber, und Johannes verstand sofort, was es war, auch wenn sie es nie erwähnt hatte. Er streckte die Hand aus, zögerte einen Moment, als fürchte er, es könne zerfallen unter seiner Berührung. Doch dann fuhr er mit den Fingern über den Stoff, über die Spitze, über die Nähte, die sie mit solcher Geduld gestickt hatte, über das Herzblut, das in jeder Falte lag. Und in diesem Augenblick, ohne dass ein Wort gefallen war, liefen ihm Tränen über die Wangen, nicht aus Reue, nicht aus Scham, sondern aus einer tieferen Regung, aus dem Gefühl, dass das, was er verloren hatte, nie ganz verschwunden war, sondern in diesem Kleid überlebt hatte. »Ich habe es nie getragen«, sagte Anna leise, ohne Pathos, fast entschuldigend, als spräche sie zu sich selbst, »weil ich Angst hatte, dass es dann vorbei ist, dass ich dich aufgegeben hätte.« Er antwortete nicht sofort. Wie auch? Was sagt man in einem Moment, in dem Jahre sich in Sekunden zusammenziehen?
in dem Vergangenheit und Gegenwart ineinanderfallen wie Lichtstrahlen auf staubige Möbel? Schließlich sah er sie an, wirklich an, und sagte: »Ich bin nicht mehr der Mann, den du kanntest. Ich weiß nicht, ob ich ihn noch finde in mir.« Anna lächelte kaum merklich, dieses Lächeln, das eher durch die Augen kam als über die Lippen, und erwiderte: »Ich bin auch nicht mehr das Mädchen, das dir versprochen hat zu warten. Aber ich bin die Frau, die es getan hat.« Es folgte eine Stille, die nicht bedrückte, sondern heilte. Dann führte sie ihn in den Garten hinter dem Haus, einen kleinen, verwilderten Ort voller Brennnesseln, Hortensien und einer alten Holzbank, auf der sie früher gesessen und Erdbeeren aus der Schale gegessen hatten. Johannes half ihr, das Unkraut zu entfernen, während die Nachmittagssonne sich golden über den Komposthaufen legte, und zum ersten Mal seit Jahren lachten sie gemeinsam, nicht laut, nicht übertrieben, sondern leise, ehrfürchtig, wie zwei Menschen, die gelernt haben, dass jeder Moment ein Geschenk ist. In den Tagen, die folgten, lebten sie nebeneinander, ohne den Versuch, etwas nachzuholen, was nicht nachzuholen war. Johannes las ihr am Abend vor, aus einem alten Gedichtband von Rilke, den er im Regal gefunden hatte. Anna briet Eierkuchen, wie sie es als Kind von ihrer Mutter gelernt hatte. Sie gingen spazieren ohne ein Ziel, aber mit einem Ziel vor Augen. Sich nicht zu verlieren in dem, was war, sondern gemeinsam das auszuhalten, was ist. Und eines Nachts, als sie beide schweigend im Wohnzimmer saßen, nahm Anna seine Hand und flüsterte: »Wenn du bleibst, dann nicht als der, der du warst, sondern als der, der du bist.« Und er mit Tränen in den Augen und dem Gewicht der Jahre in der Brust sagte: »Ich weiß nicht, ob ich noch weiß, wer das ist. Aber vielleicht können wir es gemeinsam herausfinden.« Die Tage, die folgten, hatten keinen Plan, keinen Ablauf, keine Agenda. Sie schlichen sich heran wie Katzen am frühen Morgen, leise, aufmerksam, zart, als wollten sie zuerst sicherstellen, dass sie willkommen waren, bevor sie sich wirklich niederließen in jenem kleinen Dachgeschossleben, das nun nicht mehr nur aus Erinnerungen, sondern auch wieder aus Gegenwart bestand. Anna und Johannes lebten nebeneinander her, nicht wie ein altes Ehepaar, das Routine in den Gesten und Sicherheit in den Blicken gefunden hat, sondern wie zwei Menschen, die einander wieder neu lesen lernen mussten, jeden Tag ein Kapitel, jeden Satz eine Möglichkeit, sich zu verlieren oder sich zu finden. Der Garten hinter dem Haus, einst verwildert und von Brennnesseln bewuchert, wurde ihr gemeinsames Projekt, nicht aus dem Bedürfnis heraus, ihn zu verschönern, sondern weil die Bewegung in der Erde, das Graben, Pflanzen, Umsetzen, das Einfache, Greifbare half, das Unsagbare zu verarbeiten. Johannes schob die Schubkarre, Anna schnitt die Rosen zurück, die nie aufgehört hatten zu blühen, obwohl sie jahrelang niemand beachtet hatte. Es war ein stummes Abkommen zwischen ihnen und der Welt. Wenn etwas noch lebt, dann verdient es Pflege, unabhängig davon, wie lange es vernachlässigt wurde. Sie sprachen selten über das Früher. Nicht, weil sie es verdrängten, sondern weil beide verstanden hatten, dass es Orte im Herzen gibt, die nur durch Schweigen betreten werden können. Stattdessen erzählte Johannes von einem kleinen Mädchen in Kasachstan, das ihm jeden Morgen ein Stück Brot brachte, heimlich, still, als sei es das Normalste der Welt. Und Anna erzählte von der Nachbarin, die ihr jeden Dezember eine Kerze auf die Fensterbank stellte, für den Fall, dass er noch kommt, wie sie gesagt hatte, obwohl sie nie erklärte, wer er war. Eines Nachmittags, es war ein Sonntag, der Himmel weich wie Seide, der Wind kaum spürbar, stand Anna plötzlich im Türrahmen des Wohnzimmers, das Kleid in den Armen, das Kleid, das sie genäht hatte, als sie glaubte, dass man mit Fäden ein Leben zusammenhalten kann. Sie hatte es nie getragen, nie einmal angelegt. Aber jetzt, über 30 Jahre später, stand sie dort, das Haar hochgesteckt, barfuß, in eben jenem Kleid, das sich wie ein Flüstern um ihren Körper legte. Und sie sagte nichts, aber ihr Blick war klar, sie wollte tanzen. Kein Fest, keine Gäste, kein Brautstrauß, nur er, nur jetzt. Johannes, der gerade am Fenster saß, ein Buch auf den Knien, sah sie an, lange, tief, und dann stand er auf, ging zu dem kleinen Radio in der Küche, das schon ewig nicht mehr richtig funktionierte.
drehte am Regler, suchte, tastete sich durch Rauschen, Wellen, knisternde Stimmen, bis plötzlich eine alte Melodie erklang, ein Walzer, der wie aus einer anderen Zeit schien, getragen, weich, altmodi. Er trat zu ihr, verbeugte sich leicht, als sei er wieder jener junge Mann vom Gemeindefest, reichte ihr die Hand, und gemeinsam gingen sie hinaus auf den frisch geschnittenen Rasen, zwischen Lavendel und Minze, zwischen Rosen und Apfelbaum. Und dort, unter dem frühen Abendlicht, das sich golden über ihre Schultern legte, begannen sie zu tanzen. Es war kein Tanz für Zuschauer, kein Tanz für Fotos, kein Tanz, den man erzählen kann. Es war ein Tanz des Überlebens, des Vergebens, des Wiederfindens. Zwei Körper, die sich suchten, fanden, verloren und wieder zueinander fanden, geführt von Musik, die niemand hören konnte außer ihnen. Nach dem Tanz saßen sie still auf der alten Gartenbank, atmeten ein, atmeten aus, hielten sich an den Händen, nicht fest, nicht verkrampft, sondern mit der Selbstverständlichkeit zweier Menschen, die wissen, dass man nicht alles verstehen muss, um etwas zu spüren. Anna drehte sich zu ihm und sagte fast flüsternd: »Ich habe dich nicht erwartet, aber ich habe nie aufgehört, dich zu hoffen.« Und Johannes, der in diesem Moment nicht mehr der verlorene Soldat, nicht mehr der Fremde im eigenen Land war, sondern einfach ein Mann, der zurückgefunden hatte zu dem Ort, den er nie vergessen hatte, erwiderte: »Ich habe nicht gewusst, wie du jetzt bist, aber ich wusste, dass ich es herausfinden will.« In den Tagen danach blieb das Kleid nicht mehr im Schrank. Es hing an der Tür des Schlafzimmers, als Erinnerung, nicht an das, was nicht war, sondern an das, was trotz allem geworden ist. Sie lebten ohne große Pläne, ohne Versprechen, nur mit dem Wissen, dass sie sich gefunden hatten, nicht im perfekten Moment, sondern im Möglichen. Und manchmal, wenn der Abend besonders still war, tanzten sie noch einmal, im Flur, in der Küche, zwischen alten Möbeln und neuen Gewohnheiten, zu einem Lied, das keiner mehr kennt, aber das in ihren Herzen nie aufgehört hatte zu spielen. Die Jahre, die folgten, waren weder dramatisch noch märchenhaft. Sie waren leise, klar, geerdet, getragen von einer Art Zärtlichkeit, die sich nicht in großen Gesten zeigte, sondern in den kleinen Dingen, dem täglichen Tee am Fenster, dem gemeinsamen Zeitunglesen am Küchentisch, dem achtsamen Umgraben der Beete im Frühling. Anna und Johannes hatten kein Bedürfnis, etwas nachzuholen, was verloren gegangen war. Sie wussten beide, dass die Zeit, die dazwischen lag, nicht rückgängig zu machen war und dass ein Neuanfang nur möglich ist, wenn man die Vergangenheit nicht verleugnet, sondern still mit an den Tisch bittet. Sie sprachen nie in Jahreszahlen, nie von damals und hättest du. Stattdessen lebten sie in einem Gleichgewicht aus Annäherung und Respekt, in einem Rhythmus, der nur ihnen gehörte. Es gab keine Ehe, kein neues Fest, keine offizielle Erklärung, aber es gab ein Zusammenleben, das echter war als jedes Papier, das stärker war als jedes Versprechen, das man unter Zeugen abgibt. Als Anna im Herbst 2009 nach kurzer Krankheit starb, war Johannes an ihrer Seite. Er hielt ihre Hand, flüsterte ihr ein Gedicht zu, das sie besonders liebte, eines von Erich Fried, in dem es hieß: »Es ist, was es ist«, sagt die Liebe. Und vielleicht war es genau das, was ihre Geschichte ausmachte. Sie war nicht spektakulär, nicht laut, nicht leicht zu erklären, aber sie war. Nach der Beerdigung, die schlicht war, wie sie es gewollt hatte, saß Johannes lange im Garten, auf der Bank unter dem Apfelbaum, der mittlerweile groß geworden war, mit einem Stamm, den man mit beiden Händen umfassen konnte. Neben sich hatte er eine Holzkiste mit den Dingen, die sie ihm hinterlassen hatte. Handgeschriebene Notizen, getrocknete Lavendelblüten, eine kleine Zeichnung von ihrem alten Atelier und das Hochzeitskleid. Es war sorgfältig zusammengelegt, der Stoff nicht vergilbt, die Spitze unversehrt. An das Kleid war ein kleiner Zettel geheftet, in Annas Handschrift: nicht getragen, aber doch erfüllt. Johannes wusste, was zu tun war. Er kontaktierte das Museum für Alltagskultur in Schleswig-Holstein und wenig später wurde das Kleid Teil einer Ausstellung über vergessene Bräuche, verlorene Geschichten und bleibende Erinnerungen.
In einer Glasvitrine, neben einem alten Küchenwecker und einem Fotoalbum, lag nun dieses Kleid und darunter ein kleiner Text von Johannes geschrieben, der endete mit den Worten: Manche Lieben kommen zu spät, aber sie kommen, und das genügt. Er selbst zog sich zurück aus der Stadt, lebte bescheiden in einer kleinen Wohnung nahe der Küste, wo der Wind ihn an ihre Stimme erinnerte und der Klang der Wellen an ihr Lächeln. Besucher, die ihn kannten, sagten später, er sei ein zufriedener Mann gewesen, ein stiller Mann, aber einer, der wusste, was es heißt zu warten und zu lieben. Wenn dich diese Geschichte tief berührt hat, dann teile sie mit anderen, gib ein Like, schreib uns deine Gedanken in den Kommentaren und abonniere unseren Kanal. Dank dir können wir weiter Geschichten erzählen, die bewegen, berühren und Hoffnung schenken.